Wenn etwa 2/3 voll ist, ja, 2/3 voll ist, machen sie den Hahn auf und dann geht die Milch per Pipeline, geht die ins Untersees. Gut. Ja, also, wo gehen wir jetzt da? Jetzt gehen wir hier ins Milchzimmer. Und da kommt jetzt Milch rein vom Hersteller. Also Da kommt Milch hier in den Behälter, wird hier abgepumpt mit dem Pümpli, geht hier durch einen Filter durch und kommt hier in dem Behälter. Und da wird sie gekühlt und wenn etwa 2/3 voll ist, ja, 2/3 voll ist, machen sie den Hahn auf und dann geht die Milch per Pipeline, geht die ins Untersees. Und nachher, wenn die Milch fertig ist, wird sie mit diesen Geschwämm hier und die Schwämme drücken die Milch runter. Die Milch geht ins Tal runter und geht auf die andere Seite wieder rauf, dass es keine Turbulenzen gibt. Muss das so passieren, dass es zuerst runter geht und dann wieder rauf. Mit dem das reinigen eigentlich? Und mit dem tut man reinigen und Milch rausstoßen. Und nachher Reinigungsmittel und Säure und alles. Können wir probieren von dieser Milch? Das kann man probieren, ja. Ich hole eine Tasse schnell. Moment. Jetzt sind wir gerade ein bisschen spät. Ja, das ist schon gut. Krieg nachher noch zur Nacht beim Auto. Frische Alpenmilch, frisch ab der Presse. Und trinkt nicht alles, ich will auch noch einen Schluck. Ich trinke von der Seite, du kannst auf die andere. Gutes Produkt. Schön warm, ja. Ja. Ich glaube, ich will eine Kamera machen. Ich bin mit Ihnen. Oh ja. Das ist alles schön ruhig. Hallo zusammen. Das war früher eben auch eine Käserei in dieser Hütte. Dort eine und da eine. Da waren zwei Gruppen gewesen. Dort hat man hier so einen Melkstamm gebaut. 50 Jahre. 50 Jahre. Ah, die haben noch nicht realisiert. Vielleicht kommt noch etwas reden. Leo? Leo? Ah, ja. Nein, nein. Leo, hü. Jetzt können wir es da gerade rein haben. Jetzt die, die gemolken sind, gehen raus und dann können immer neue nach. Und das funktioniert eigentlich recht gut. So laufen immer 4 Milch? Ja, es sind 4 Aggregate. Also es sind noch mehr, das sind 6 Aggregate. 6, ja. 6 Aggregate. Die wissen auch, dass auch Platz ist. Ja, wo es frei ist, gehen sie rauf, oder?